Ich würde auch viel lieber hierbleiben, Ephraim. Aber wenn wir nicht fortgehen, wird es uns so wie deine Mutter agieren. Du bist groß geworden. Die Familie wird sich gut um dich kümmern, mein Sohn. Wenn der Regen wiederkommt, komme auch ich zurück. Und was ist, wenn es gar nicht mehr regnet? Wir werden uns niemals trennen, Juni. Das verspreche ich dir. Er ist mein Großneffe. Er kocht genauso gut wie seine Mutter. Ein Junge, aus dem meine Frau geworden ist. Am Freitag wirst du das machen, was sich für einen Jungen gehört, wenn er bei uns hier ein Mann werden will. Du opferst das Lamm. Ich hasse es hier. Du bist die einzige Frau deines Alters, die noch nicht verheiratet ist. Was soll ich denn eigentlich noch hier? Hey, was soll das? Was soll denn das? Ich will dein Leben retten. Stell dir vor, da hinten irgendwo liegt unsere Heimat. Dein Platz ist in der Familie, Ephraim. Du bist noch zu jung, um von zu Hause wegzuziehen. Du bist noch zu jung, um von zu Hause wegzuziehen.